Ich kann hier was auf das Podest stellen. Das is cool, ja. Un mir hat's jetzt grad voll durch die Map durchglitscht. Wegen mir jetzt, oder was? Ich weiß es nicht. Ich bin grad umgestanne, weil ich mit dem Aufzug aufgefahren bin, wollt den Aufzug runterrufen, spring einmal auf die Plattform wieder auf, also dass ich halt oben stehen bleib. Und auf einmal stehe ich jetzt so mitten in der Karte und auch nicht in der Karte. Ich stehe in der Wand. LOL! Kann ich da? Na, kann ich da? Kann ich auch nicht. Hä? Also entweder war ich das jetzt, oder? Oh mein Gott.